Tontest, Tontest minus 20 dB plus 48 Volt. Tontest minus 10 dB, auch mit 48 Volt. Wie klingt der Ton? Gut, verrauscht. Jetzt habe ich den Eingangswelle auf 0 dB geschalten, habe hier ganz normale Sprache, automatische Aussteuerung mit plus 48 Volt. Wie hört sich dann hier der Klang jetzt so an?